Hello, princess. Bubis do. Ay na, du bist sehr langsam. Ja, ich warte auf dich hier. Es gibt kein Essen mehr. Ja, du musst noch etwas kaufen. Heute? Ich dachte, du kochst Pinakbet. Nein. Nee, Ding ist so kompliziert. Ay na, meine Güte. Also wenn du möchtest, dann du musst Saluyot kaufen. Ja, das Geld. Ay, meine Güte. Ich werde das überweisen. Ja, morgen. Ja, Support überweisen. Ay,